Der Flamingo wird auch Rosa Flamingo genannt. Sein prächtiges rosa Federkleid beginnt er allerdings erst mit 3 bis 4 Jahren anzulegen. Die Jüngeren sind viel unscheinbarer gefärbt, ohne das bezeichnende Rosa. Flamingos finden ihre Nahrung im flachen und salzigen Wasser, in dem es zur Massenvermehrung bestimmter Kleintiere kommt. Um satt zu werden, muss ein Flamingo jeden Tag über 30.000 Salzfliegenlarven aus dem Wasser filtern oder mehr als 100.000 Salinenkrebschen. Regelmäßig und in größeren Schwärmen begegnet man dem Flamingo in Europa nur an wenigen Stellen. Bis in die zweite Hälfte des 20. Jahrhunderts hinein war er in Thrakien ein seltener Gast. Inzwischen kommen Tausende von Flamingos alljährlich hierher.